We're reading from 1 Corinthians chapter 6, Wir lesen aus dem 1. Korintherbrief, Kapitel 6, verses 18 through 20. die Verse 18 bis 20. We're continuing our sermon series through Paul's first letter to the Corinthians. Und wir machen in unserer Predigtreihe von Paulus ersten Brief an die Korinther weiter. 1 Corinthians 6, 18 to 20. Paul writes, "Flee from sexual immorality. Every other sin a person commits is outside the body, but the sexually immoral person sins against his own body. Or do you not know that your body is a temple of the Holy Spirit within you, whom you have from God? You are not your own, for you were bought with a price. So glorify God in your body." Flieht die Unzucht. Jede Sünde, die ein Mensch sonst begeht, ist außerhalb des Leibes. Wer aber Unzucht verübt, sündigt an seinem eigenen Leib. Oder wisst ihr nicht, dass euer Leib ein Tempel des in euch wohnenden Heiligen Geistes ist, den ihr von Gott empfangen habt, und dass ihr nicht euch selbst gehört? Denn ihr seid teuer erkauft. Darum verherrlicht Gott in eurem Leib und in eurem Geist, die Gott gehören. Let's pray. Lasst uns beten. Lord, as we listen to this sermon now, Herr, wenn wir dieser Predigt jetzt hören, don't let us be like those who hear your word but don't do it. hilf uns, dass wir nicht wie diejenigen sind, die dein Wort hören, es aber nicht tun. And me first of all, Lord. Und mich auch hier vorangestellt. Lord, may I not be like those you rebuked, Möge ich nicht wie diejenigen sein, die tadeln, who preached but did not practice. die gepredigt haben, aber es selbst nicht ausgeübt haben. Lord, send your spirit upon us now Herr, wir bitten dich, dass du deinen Geist nun auf uns schickst, and change our hearts by whatever truth that you have in this sermon. dass unsere Herzen von den Wahrheiten, die du in dieser Predigt hast, geändert werden. Amen. You may be seated. This sermon is sort of a continuation of last week's theme. Diese Predigt ist eine Art Fortsetzung von dem Thema von letzter Woche. As Paul is talking to the Corinthians about who their master is. Und Paulus spricht hier zu den Korinthern darüber, wer ihr Meister oder Herrscher ist. In verses 12 and 13. In den Versen 12 und 13. Have you ever seen someone in a store get angry and say, "I want to speak to the manager"? Habt ihr schon mal jemanden im Laden gesehen, der wütend geworden ist und gesagt, ich möchte mit einem Vorgesetzten sprechen? Maybe you don't do that in Germany, but Americans do it all the time. Vielleicht tut man das nicht so oft in Deutschland, aber in Amerika passiert das sehr häufig. Or in an old sci-fi movie where the aliens come down and say, "Take me to your leader." Oder in alten Science-Fiction-Movies, wo die Aliens kommen und sagen, bringt mich zu eurem Führer. Why do they say that? Warum sagen sie das? Well, it's because they don't want to talk to this soldier Weil sie nicht mit diesem Soldaten reden möchten. or this employee. Oder dem Angestellten in dem Laden. They want to talk to the person in charge. Sie möchten mit dem reden, der Verantwortung hat. Who's making the decisions around here? Wer macht hier die Entscheidung, trifft hier die Entscheidung? And in this section between verses 12 and 20, Und in diesem Abschnitt in den Versen 12 bis 20, that's Paul's main concern. ist das das Hauptaugenmerk von Paulus. Who's in charge around here? Wer ist hier in Kontrolle? Who's your master, Corinthians? Wer ist euer Meister, liebe Korinther? Who's the one making the decisions? Wer ist derjenige, der für euch Entscheidungen trifft? Is it Christ? Ist es Christus? Is he your leader, your master? Ist er euer Anführer und euer Meister? Paul wasn't so sure. Und Paulus war sich da nicht so sicher. It certainly didn't seem that way. Und so scheint es auf jeden Fall nicht. It seemed in this section that they had some other masters. Weil es scheint so, als ob in dem Abschnitt, als ob sie andere Meister haben. Someone else was pulling the strings in their lives. Jemand anders, der in ihrem Leben die Fäden zieht. They were being enslaved, according to Paul, it seems, to their bodily urges. Und laut Paulus waren sie gefangen gegenüber ihren körperlichen Verlangen. He actually points out two masters that they had. Und er zeigt hier quasi zwei Meister, die er hat. Their stomachs and their genitalia. Ihre Bäuche und ihre Genitalien. Which is probably embarrassing, for them to hear from Paul. Und das ist wahrscheinlich beschämend, wenn sie das von Paulus hören. But what's interesting today Aber was heute sehr interessant ist, is that this is not embarrassing at all. ist, dass es überhaupt nicht mehr beschämend ist, It's fully acceptable. sondern vollkommen akzeptiert. Today you have been told that you are an animal.
Weil heute wird einem gesagt, dass man ein Tier ist. and that you are just following your animal urges, Und dass du einfach nur deinen primitiven Verlangen folgst. survival and reproduction. Das Überleben und die Vermehrung. We're led by our stomachs and our genitalia. Wir werden von unseren Bäuchen und von unseren Genitalien geführt. What Paul saw as a vice, today we see as a virtue. Und was Paulus damals als ein Laster angesehen hat, sieht unsere Kultur heute als einen Vorteil an. There was an article in the New York Times last year, 2021, Letztes Jahr gab es in der New York Times einen Artikel and the title was, "Humans are animals, let's get over it." und die Überschrift war, Menschen sind Tiere, kommt einfach damit klar. Accept it, Nehmt es an, embrace it. akzeptiert es. And although the author makes it sound like, finally free, Und obwohl der Autor dieses Berichtes es so anscheinen lässt, als ob es endlich Freiheit ist, you can just embrace who you are and your animal urges. du kannst einfach annehmen und akzeptieren, wer du mit deinen tierischen Bedürfnissen bist. According to Paul, Aber laut Paulus this is not freedom. ist das keine Freiheit, This is just another bondage. sondern es ist einfach nur eine andere Gefangenschaft. It seems like you're free. Es scheint, als ob du frei bist. It seems like you are making the decisions. Und es scheint auch so, als ob du die Entscheidungen triffst. But it's actually the chemicals and in your biology, your biological urges that are controlling you. Aber es ist vielmehr die Chemie und auch deine biologische Verlangen, die hier in Kontrolle sind. Not that there's anything wrong with our biology or our chemistry. Und nicht, dass hier irgendwas falsch ist in unserer Biologie oder in unserer Chemie. Our bodies are good. Unsere Körper sind gut. But we control them, they don't control us. Aber wir kontrollieren unseren Körper, unser Körper kontrolliert nicht uns. Paul sees it the other way around than the world. Und Paulus sieht es also andersrum, wie die Welt es sieht. Because we are unlike animals. Weil wir sind nicht so wie Tiere, Like in this way. in diesem Art. Because we're made in God's image. Weil wir in Gottes Abbild geschaffen worden sind. And because of that, unlike animals, we can control our bodies. Und deswegen können wir anders wie die Tiere unsere Körper kontrollieren. I'm not saying it's easy, Und ich sage nicht, dass das einfach ist, but we have the authority and the power to tell our body what to do. aber wir haben die Autorität und auch die Macht und die Kraft, unseren Körpern zu sagen, was sie tun sollen. You remember what God said to Cain shortly before he murdered his brother? Erinnert ihr euch daran, dass Gott zu Kain gesagt hat, kurz bevor er seinen Bruder umgebracht hat? I always found this interesting. Das fand ich schon immer interessant. Genesis 4:7. Sin is crouching at your door and it desires to have you, but you must master it. Genesis 4,7. So lauert die Sünde vor deiner Tür und ihr Verlangen ist auf dich gerichtet, aber du sollst über sie herrschen. We're not controlled by our biology, Wir sind nicht durch unsere Biologie kontrolliert, but by Christ. sondern durch Christus. As Paul says, the body is for the Lord and the Lord is for the body. So wie Paulus sagt, der Körper ist für den Herrn und der Herrn ist für den Körper. So the Corinthians, they needed to hear this. Die Korinther mussten das hören. And we need to hear it from time to time as well. Und auch wir müssen das immer mal wieder hören. Because far too often we are still mastered by our bodies, Weil viel zu oft werden wir immer noch durch unseren Körper beherrscht. by our chemistry, Durch unsere Chemie by our animal urges. und durch unsere tierische Verlangen. And I don't deny that those feelings are real and strong. Und ich möchte hier nicht sagen, dass diese Gefühle nicht wahr und nicht stark sind, I mean, in one sense, we are like animals. weil auf eine gewisse Art und Weise sind wir wie Tiere. We're made from the same stuff as Wir animals. sind aus den gleichen Substanzen erschaffen wie Tiere. God made us from the dust as he did all the others. Er hat uns aus der Erde erschaffen wie alle anderen. So those desires are real. Also sind diese Wünsche wahr. The body craves comfort Der Körper sehnt sich nach Komfort and food und Essen and pleasure and self-protection. und Vergnügen und Selbstschutz. But unlike animals, Aber anders wie die Tiere God breathed his spirit into that dirt. hat Gott in die Erde seinen Geist geatmet. He gave you a soul Er hat dir eine Seele gegeben and the ability to tame the beast und die Fähigkeit, dieses Biest zu zähmen. and to bring your body into conformity with Christ. Und die Fähigkeit, deinen Körper in Einklang mit Christus zu bringen. You know, the body craves self-protection, Der Körper verlangt also diesen Selbstschutz. but Jesus calls us to sacrifice. Aber Jesus ruft uns darauf auf, zu opfern. The body craves comfort, Der Körper verlangt nach Komfort. but Jesus calls us to open our homes to the needy.
Aber Jesus ruft uns auf, unser Hause für die Bedürftigen zu öffnen. The body craves physical intimacy. Und der Körper verlangt nach körperlicher Nähe. But the Christ calls us to tame our bodies Aber Christus ruft uns auf, unseren Körper zu zähmen. for purity and marital loyalty. Für Reinheit und für die Treue in der Ehe. You are no longer enslaved by your body Du bist nicht mehr gefangen von deinem Körper to your animal urges. und zu deinen tierischen Bedürfnissen. My body does not tell me what to do. Mein Körper sagt mir nicht, was ich tun soll, I tell it what to do, sondern ich sage meinem Körper, was er tun soll, to follow Christ. Christus zu folgen. So that raises a question for you this morning. Und das bringt heute Morgen vielleicht eine Frage für euch auf. Paul's question, Die Frage, die auch Paulus gestellt hat. implicit anyway, his implicit question, who's your master? Wer ist euer Meister? Who's calling the shots? Wer sagt, wo es lang geht? Who's the decision maker? Und wer trifft Entscheidungen? Does your body belong to the Lord? Gehört dein Körper dem Herrn? As Paul says in verse 19. Wie Paulus hier in Vers 19 sagt. Or as he said to the church in Rome, something very similar. Oder wie er auch zu der Kirche in Rom gesagt hat, das sehr ähnlich war. Romans 6:12-14. Therefore, do not let sin reign in your mortal body so that you obey its desires. Römer 6, 12-14. Soll nun die Sünde nicht herrschen in eurem sterblichen Leib, damit ihr der Sünde nicht durch die Begierden des Leibes gehorcht. Okay, there it is again. Und hier seht ihr es wieder. Either Christ is reigning in you or sin is reigning in you. Entweder Christus regiert in euch oder die Sünde regiert in euch. We all think we're free, Wir alle denken, dass wir frei sind, but we're not. aber das sind wir nicht. We're either mastered by Christ or we're mastered by our appetites. Wir sind entweder von Christus beherrscht oder von unserem Appetit. Now, I don't want to suggest to you a kind of dualism, Und ich möchte hier auch keine Art von Dualismus vorschlagen, that somehow the body is bad and the soul is good. dass der Körper schlecht ist und die Seele gut ist. That's not a biblical idea. Das ist keine biblische Idee. They're both good. Sie sind beide gut. That is, they're a good creation of the Lord. Heißt, sie sind gute Schöpfungen des Herrn. But there is a Christian hierarchy. Aber es gibt eine christliche Hierarchie. Okay? Who's in charge? Me or my body? Wer ist in Kontrolle, ich oder mein Körper? A car does not drive a person. Ein Auto fährt nicht eine Person, A person drives a car. sondern eine Person fährt ein Auto. Who's in control? Wer hat die Kontrolle? You or your body? Du oder dein Körper? God made man to tame his body, Und Gott hat den Menschen geschaffen, dass er seinen Körper zähmt, to do what God intended. um das zu tun, was Gott vorhat. So Paul continues in verse 13. Und in Vers 13 geht Paulus nun weiter. Do not present the parts of your body to sin as instruments of wickedness, but present yourself to God as those who have been bought from death to life, and present your parts of your body to him as instruments of righteousness. Gebt euch nicht euren Gliedern der Sünde hin als Werkzeuge der Ungerechtigkeit, sondern gebt euch selbst Gottes hin als solche, die lebendig geworden sind aus den Toten, und eure Glieder Gott als Werkzeuge der Gerechtigkeit. I love that phrase. Und ich liebe diesen Satz. Our body parts are instruments of God. Unsere Körperteile sind Werkzeuge von Gott. I think I like the German better. Werkzeuge is better than instrument, but it's a tool for God. Und die deutsche Übersetzung ist hier noch besser, weil es ein Werkzeug, also ein Werkzeug von Gott ist. It makes me think of Christians as human Swiss Army knives, Und das bringt das Bild vor mir, dass Christen menschliche Schweizer Taschenmesser sind. which in the hands of God can be used to fix the world around us. Und das bedeutet, dass sie in den Händen Gottes die Welt, die uns umgibt, reparieren können. Did you ever own one of those, Swiss Army knives with all the things in it? Habt ihr schon mal ein Schweizer Taschenmesser besitzt mit all den verschiedenen kleinen Werkzeugen? They're cool because it's got so, as a kid anyway, with all the different tools in it. Und die sind wirklich toll und auch als Kind mit all den verschiedenen Werkzeugen. You got the can opener and the knife and the corkscrew. Man hat den Dosenöffner und ein Messer und ein Flaschzieher. It's got even a toothpick in there, because you need that for surviving sometimes. Und sogar ein Zahnstocher, den man sehr oft zum Überleben braucht. And the little scissors, which are useless basically for cutting anything. Und die kleinen Scheren, die meistens sehr unnütz sind. But Paul's saying that's what we are. Aber Paulus sagt, dass das ist, was wir sind. Of course, Paul didn't have a Swiss Army knife back then, but that's the idea. Natürlich hatte Paulus damals kein Schweizer Taschenmesser, aber einfach die Idee dahinter. Our bodies are instruments, are tools for his use.
Und unsere Körper sind eben diese Instrumente, diese Werkzeuge für seinen Gebrauch. In his hand for fixing the world. Und in seiner Hand können wir damit die Welt reparieren. Just think about the different parts of the body for a moment. Und stellt euch einfach mal die verschiedenen Körperteile vor. Think about your eyes, for example. Zum Beispiel eure Augen. Are your eyes the instruments, the tools of God? Sind deine Augen das Werkzeug Gottes? Do you use them as tools for his kingdom? Nimmst du sie als Werkzeug für sein Königreich? You might say, well, how can I use my eyes as tools? Und jemand sagt jetzt vielleicht, soll ich denn meine Augen als Werkzeug benutzen? Well, listen to Jesus, what he said once. Aber hört euch an, was Jesus einst gesagt hat. In Matthew 6, he said, the eyes are the lamp of the body. If your eyes are good, your whole body will be full of light. But if your eyes are bad, the whole body will be full of darkness. Matthäus 6. Das Auge ist die Leuchte des Leibes. Wenn nun dein Auge lauter ist, so wird dein ganzer Leib Licht sein. Wenn aber deine Augen verdorben sind, so wird dein ganzer Leib finster sein. In other words, whatever you look at, whatever things you let into your eyes, Mit anderen Worten heißt das, was auch immer du anschaust, welche Dinge, welche Bilder du in deine Augen lässt, it impacts the whole rest of the body. hat eine Auswirkung auf den ganzen restlichen Körper. The entire usefulness of your body Die ganze Nützlichkeit deines Körpers. as a tool depends on what you allow into your eyes. Weil das Werkzeug hängt davon ab, was du in deine Augen einfallen lässt. And are you letting things in that are building you up, Und lässt du Dinge in deine Augen, die dich aufbauen, that are feeding your soul, die deine Seele ernähren, or just, junk that's sort of rotting your soul? oder einfach nur Dinge, die deine Seele verderben? I think there's a lie that we often tell ourselves. Und ich glaube, dass es eine Lüge gibt, die wir uns sehr oft selbst sagen. I know that because it's one I tell myself. Und ich glaube, dass es so ist, weil es eine ist, die ich mir häufig sage. That the things you watch don't affect you. Dass die Dinge, die du anschaust, keinen Einfluss auf dich haben. But they do. Aber das stimmt nicht, sie tun. According to Jesus, they affect the whole body, Laut Jesus haben sie einen Einfluss auf unseren ganzen Körper, your soul. deine Seele. Because your soul is not like concrete. Weil deine Seele ist nicht wie ein Stück Beton. It's more organic than that. Es ist viel organischer wie das. Like a plant Wie eine Pflanze zum Beispiel. that takes in whatever's poured on it into its roots, Und die Pflanze nimmt alles, was auf sie gegossen wird, durch die Wurzeln auf. whether good or poison. Egal ob gut oder schlecht. Everything you watch has an impact on you. Alles, was du anschaust, hat einen Einfluss auf dich. Movies, shows, internet sites, whatever. Filme, Shows, Internetseiten, was auch immer. I heard a pastor say it this way once. Und ich habe einmal einen Pfarrer gehört, der es wie folgt gesagt hat. He said, the eyes are the guardians of the soul. Er hat gesagt, die Augen sind die Wächter der Seele. That's a good way to say it. Und das ist eine gute Beschreibung. Your eyes guard what gets into your soul and what stays out of your soul. Deine Augen bewacht, was in deine Seele kommt und was draußen bleibt. Are you using your eyes as guardians for God? Nutzt ihr eure Augen als Wächter Gottes? If you don't guard your eyes, they can quickly become tools of evil. Wenn du deine Augen nicht beschützt, dann können sie sehr schnell Werkzeuge des Bösen werden. Tools for lust and for coveting, for envying. Werkzeuge für Lust oder für Gier oder für Neid. But with Christ as our master, our eyes are used for so much good. Aber mit Christus als unserem Meister sind unsere Augen für so viele gute Dinge zu verwenden. Not only for protecting our own souls, Nicht nur um unsere eigene Seele zu beschützen, but to see the needs of others. sondern auch die Bedürfnisse der anderen zu sehen. Powerful tools. Sehr hilfreiche Werkzeuge. What about your tongue? Und was ist mit deiner Zunge? Another powerful tool in the Swiss Army knife of God. Ein weiteres mächtiges Werkzeug im Schweizer Taschenmesser Gottes. The tongue has so much power. Die Zunge hat so viel Macht. Solomon said, the power of life and death are in the tongue. Salomon hat gesagt, die Macht des Todes und des Lebens liegen in der Zunge. You believe that? Glaubt ihr das? One of my professors told us a story once. Einer meiner Professoren hat uns einst eine Geschichte erzählt. Not a true story. Keine wahre Geschichte. But he said that a king once sent out his servant and said, I want you to find the most beautiful thing in all my kingdom. Ein König hat einst einen Diener losgeschickt und hat gesagt, ich möchte, dass du das schönste Ding in meinem Königreich findest. Many days later he came back Und nach vielen Tagen kam er zurück and he had a silver platter. und er hat eine Silberplatte And he opened it and on it was a tongue. und als er es geöffnet hat, lag eine Zunge darauf. He said, King, this is the most beautiful thing in all your kingdom. Und er hat gesagt, König, das ist der schönste Gegenstand in deinem ganzen Königreich. With the tongue we forgive.
Mit der Zunge vergeben wir, We heal relationships. heilen wir Beziehungen, We encourage the weak. ermutigen wir uns für die Woche. We call to those in danger. Wir rufen nach denen, die in Gefahr sind. We say, I love you. Wir sagen, ich liebe dich. We say, I'm sorry. Und wir sagen, es tut mir leid. With the tongue, we tell people the gospel. Und mit unserer Zunge erzählen wir den Leuten über das Evangelium. We have the power of eternal life in our mouths, Wir haben die Macht des ewigen Lebens in unserem Mund, humanly speaking. menschlich gesprochen. And then the king said, okay, thank you. Und dann hat der König gesagt, okay, vielen Dank. He said, now go out into my kingdom again Und geh nun wieder in mein Königreich and find the most wicked thing in all my kingdom. und finde das Böseste, was du in meinem Königreich finden kannst. A few days later, he came back Und nach ein paar Tagen kam er wieder zurück and he had a silver platter, und er hatte wieder eine silberne Platte vor sich. and on it was a tongue. Und auf ihr lag wieder eine Zunge. He said, this is the most evil thing in all your realm. Und er hat gesagt, das ist das Böseste, was ich in deinem ganzen Königreich finden konnte. It has the power to humiliate, Es hat die Macht zu demütigen, to expose secrets, Geheimnisse zu offenbaren, to belittle, zu herablassend zu reden, to curse, to insult. zu fluchen, zu beleidigen. Our words are like stones. Unsere Wörter sind wie Steine. And once they leave the hand, you can't get them back. Und sobald sie die Hand verlassen, kannst du sie nicht mehr zurückholen. They have power. Once you say something, you can't get it back. Sobald du etwas ausgesprochen hast, kannst du es nicht mehr zurückholen. The only difference is windows are a lot easier to mend than hearts that are broken. Und der einzigste Unterschied, dass gebrochene Fenster viel einfacher zu reparieren sind wie gebrochene Herzen. So much power in the tongue. In der Zunge liegt so viel Macht. If our body is the Swiss Army knife of God, Wenn unser Körper das Schweizer Taschenmesser Gottes ist, then the tongue is certainly the blade. dann ist die Zunge mit Sicherheit die Schneide. Because in the right hands, the tongue can free you. Weil in der richtigen Hand kann die Zunge dich befreien. It can free people from bondage, Es kann Menschen aus der Gefangenschaft befreien. to lies and hate and abuse. In der Gefangenschaft von Missbrauch und Hass und Lügen. But in the wrong hands, it can stab and kill. Aber in der falschen Hand kann es stechen und töten. Solomon said this. Salomon hat das Folgende gesagt. There's a man whose words are like sword thrusts, but the tongue of the wise brings healing. Es gibt einen Mann, deren Worte wie ein durchbohrendes Schwert sind, aber die Zunge der Weisen ist heilsam. Does your tongue belong to the Lord? Gehört deine Zunge dem Herrn? Do you use it to heal or to kill? Nimmst du es, um zu heilen oder zu töten? Are you using your tongue to put out fires or to start fires? Nutzt du deine Zunge, um Feuer zu löschen oder Feuer anzuzünden? Is your tongue a tool in the hand of Christ? Ist deine Zunge ein Werkzeug in der Hand Christi? How do you use your words? Wie nimmst du deine Worte? What about your ears? Und was ist mit deinen Ohren? Who's the master of your ears? Wer ist der Meister deiner Ohren? Are they tools in the hands of Christ? Sind sie Werkzeuge in der Hand Christi? You might think, ears, what kind of tool is that? Ihr denkt jetzt vielleicht die Ohren, was für eine Art von Werkzeug soll das sein? But you know, listening is one of the most powerful tools of the gospel. Aber seht ihr, das Zuhören ist eines der mächtigsten Werkzeuge des Evangeliums. There's a book by a professor from Covenant Seminary in St. Louis named Jerem Bars. Es gibt ein Buch von einem Professor am Covenant Seminar in St. Louis, er heißt Jerem Bars. And he goes through the gospel and points out how many times Jesus begins a conversation with a question. Und er durchläuft das Evangelium und zeigt, wie oft Jesus ein Gespräch mit einer Frage beginnt. If you're like me, then you just want to jump right in and tell your thoughts and your opinions and what people need to do. Und wenn du so bist wie ich, dann möchtest du sofort loslegen, deine Gedanken loswerden, deine Meinung und einfach Leuten sagen, was sie tun sollen. But Jesus, God the Son, Aber Jesus, Gott der Sohn, listened to the people he was meeting. hat den Leuten, die er getroffen hat, zugehört. And then he would get to the heart of the problem. Und dann ist er zum Problem des Herzens gekommen. That's amazing. Das ist unglaublich. Do you remember, some of you might remember Michael Davis. Manche von euch erinnern sich vielleicht an Michael Davis. He's from Birmingham, Alabama. Er ist aus Birmingham, Alabama. And he gave us a talk on marriage. It must be now 4 years ago, I guess. Und er hat hier vor ungefähr 4 Jahren in der Nick einen Vortrag über Ehe gegeben. But in any case, Laura and I visited him when we were home in August. Laura und ich haben ihn im August, als wir zu Hause waren, besucht. And he and a few other guys started a new ministry Und er und ein paar andere Männer haben einen neuen Dienst gestartet, in which all they do is go into local bars
Und alles, was sie tun, ist, dass sie in örtliche Bars gehen. Now, I know some of you are thinking, I want to sign up for that ministry right away. How do I get in that ministry? But in any case, what they do is they go into local bars, and all they do is ask people about their tattoos. Und alles, was sie tun in diesen Bars, ist, dass sie die Menschen nach ihren Tattoos fragen. Because there's almost always some deep and powerful meaning or tragedy associated with tattoos. Weil so oft mit Tattoos irgendeine tiefe oder auch tragische Geschichte verbunden ist. And they just listen. Und sie hören einfach nur zu. And that has started some of the deepest, most powerful conversations Und das hat manche der tiefsten und mächtigsten Gespräche hervorgebracht. that eventually lead to the gospel. Und das schlussendlich zum Evangelium geführt hat. And it's going so well, I think he's been doing this for 2 or 3 years. Und es läuft so gut, er macht es, glaube ich, schon seit 2, 3 Jahren. And they're about to plant a church just from this group of people Und aus dieser Gruppe von Menschen werden sie nun bald eine Kirche gründen, because they're listening. weil sie zuhören. The ears are a powerful instrument in the hands of Christ. Die Ohren sind ein mächtiges Werkzeug in den Händen Christi. Are we using them for his service? Nehmen wir unsere Ohren für seinen Dienst. And there's so many more body parts I could mention, we just don't have the time. Und es gibt so viele weitere Körperteile, die ich erwähnen könnte, aber wir haben nicht die Zeit. But I just want you to take that thought with you today. Aber ich möchte, dass ihr diesen Gedanken heute mit euch nehmt. That picture Dieses Bild, that I am a Swiss Army knife of Christ dass ich ein Schweizer Taschenmesser von Christus bin. in his hands. In seiner Hand. That's what I am. Das bin ich. I am not mastered by sin. Ich bin nicht durch die Sünde beherrscht. I'm not mastered by my bodily Ich urges. bin nicht von meinen körperlichen Verlangen beherrscht. My master is Christ, Mein Meister ist Christus. and I am a Swiss Army knife in his hand Und ich bin ein Schweizer Taschenmesser in seinen Händen. with so many tools to use for his kingdom. Mit so vielen Werkzeugen, die wir für sein Königreich nutzen können. Oh, in the hands of Christ, we can do so much good. In den Händen von Christi können wir so viel Gutes tun. If you'll trust him, Wenn du ihm vertraust, if you'll put yourself in his hand, and that's a hard step for some of us, wenn du dich in seine Hand legst, und das ist für manche von uns ein sehr schwerer Schritt, but you can trust him. aber du kannst ihm vertrauen. He proved it on the cross Er hat es am Kreuz bewiesen, when he died for you, wenn er für dich gestorben that he ist, loves you, dass er dich liebt and that his intentions with you are good. und dass seine Absichten mit dir nur gut sind. So may we be Swiss Army knives of God this week, Und mögen wir nun diese Woche diese Schweizer Taschenmesser Gottes sein. cutting out sin and greed and lust and envy. Lass uns die Sünde und die Gier und den Lust und den Neid wegschneiden. And let us repair our marriages and our families and our relationships. Und lass uns unsere Beziehungen, unsere Ehen, unsere Familien reparieren. And to the glory of our Father, build the city of God Und für die Herrlichkeit Gottes die Stadt Gottes aufbauen, until he calls us home. bis er uns zurückruft. Amen.